Hallo und herzlich willkommen hier zu einer brandneuen Staffel Seven Days to Die mit eurem Manulu. Ich habe heute eine recht grosse Truppe mitgebracht. Und mit dabei ist zum Beispiel die Anschu. Hallo, Anschu. Hallo. Der Jujoy. Hallo zusammen. Der Spanky. Hallo und willkommen in Staffel 11. Und Alpha 11. neu dabei ist der Patschke. Hallo zusammen. Der Saramu. Hallo zusammen. Der Neymey. Hallo zusammen. Und der Sasso von der Swiss Dota Community. Ciao. Salut zusammen. Wir haben jetzt die Map resettet und wir nehmen euch jetzt von Anfang an einfach mal mit. Ich würde mal sagen, Präsident, Jungs und Mädels. Okay. Oh Gott. Ich bin in einer Stadt, ich bin in einer Stadt. Wer ist vor mir? Ich auch. Ich Ich bin auch. Girl. Hey, Anschu! Nein. Was hast du für eine geile Frisur? Gell? Jetzt einfach mal alle inviten. Hä? Ich sitze Ja. Ich bin schon gejagt. Ich habe einen Cheat Mais gefunden. Oh Gott, so viele Zombies. Der respawnt, wenn man einsammelt. Dann sollen wir den Sujoy tracken. Ich bin jetzt mit im Grünen im Fall. Ich bin da in der Wüste. Mit im Grünen neben einer Stadt. So viele Zombies da. Ich kann meine Maus nicht bewegen. Track ich mehr, ich habe einen fantastischen Platz. Also, ich habe den Anu tracked. Anschu, Also ich bin Was machen wir? von irgendetwas. Ich will da schnell Warte mal, bei mir richten. Ich will noch schnell auf der Map schauen, wo der Anu steckt, genau. In die Richtung. Was muss ich noch haben? Holz, hä? Ja, fängt schon gut an, hast du den ersten Zombie gekillt. Haha, nice. Schon schon eins noch voraus, Mann. Da ist der Anu. Ja, du bist gar nicht so weit weg, Anu. Leute, zwei, Was ist los? Zwei Violet Iron Reinforced Glove und eine passende Schaufel. Ich bin nicht mehr Wow. gejagt. Yay. Holy shit. Ich frage Oh. mich gerade, wieso dass ich meine Maus nicht kann bewegen. Ich finde, Das ist ein Spiel. Nein. Hey, wo hat jetzt Manny? Wir Also, haben das fuck. Umgestellt. Das ist nicht mehr auf Tabulator. Sicher nicht. Also ich habe eine Stadt Ich mit hab's sehr immer noch vielen auf Zombies Shit. und sehr Wo ist, vielen Häusern. wo ist denn das schon? Auf P? Nein. Auf, I. Auf I? Inventory? Ja. Ah ja, tatsächlich. Ah, scheisse. Und die Maus ist mega viel empfindlicher als vorher, dunkt Ja, bei mir ist Was auch so. brauche ich? Stone Axe auf einmal. Fuck off, fuck off, fuck. Das muss ich nachher noch Ja, ändern, aber du, nicht das geht ja nicht. Ah, Nunu, du solltest noch mein Dings annehmen, damit ich weiss, wo du bist. Sicher Ich habe nicht. voll keine Zeit, um irgendwelche Requests anzunehmen. Ich bin da voll im Seich. Ich komme gleich, ich komme gleich. auch. Quests, Geht durch die Dings. Oh, shit, wo ist der Anschu an? Da, Inventory wieder weg. Komme. Wieder M. Saramu, Accept. Ich Okay, ja, das muss ich aber dann umstellen mit Inventory, das ist das eigentlich. Ja, ich habe es schon gemacht. Ich habe ein bisschen Sicht gemacht. Oh, Ich bin in der Nähe von Sarah. Man kann das irgendwie mit Escape. Options. dran. Controls. Ingame Sound an. Wo ist der I? Wo ist der I? Da, Inventory. Machen wir Tab. Oh shit! Oh shit! Ha, so geht's wieder. Okay. Ich habe keinen Ingame Sound, das ist auch noch sehr verwirrend. Einfach rechts drücken müssen, schrauben wir das wieder. Aber bei mir ist eine ganze Horde. Habe ich noch Sticky? Nein, kein Sticky mehr. Habe ich noch die Bambus? Bambus. So geil, da der Wüste ist wieder die lauten Stimmen. Hure geil. Nein, Pflanzenfaser fehlt. Ah, die finde ich schnell, Spanky. Ja. Wie heisst es? Schon. Stone Shuffle, hä? Nein, Stick zu wenig. Oh, hm. Sind ja in der Nähe. Ich habe keine Ahnung, wo ich bin. Ich probiere jetzt erst mal irgendeinem anzukommen, wo ich keine Zombies sehe. Wow, das ist ja auch einer. Also, Ganz ein dicker Keib. Das so bin ich ein ziemlicher Feigling. Ja, schon Ah, schnell weg, weg, weg. Also. Ja, jetzt sollte ich Schaufel Was machen. ich finde, ist irgendwie, dass Da, so. Zombies So. so nachwirken, obwohl sie weit Ja. weg sind. Da, Das so. ist so. So, Craft. Sind wir auf einmal in Sicherheit. Gut, schauen wir mal, wo Alles wir sind. wieder weg. So. So. Das hat- Spanky ist Oh. von mir nordöstlich. Ja, ich bin da mit der Anschu unterwegs. Nein, wenn wir Nicht mal in die angenommen, Richtung müssen von annehmen. Manulu. Anulu, Ja. Ja. Wie viel Steine braucht man für eine Schaufel? Drei. Okay, ich könnte euch in eure Richtung laufen ungefähr. Soll ich das mal Drei machen? Steine. Ja, das ist die Idee. Lohnt sich's, wenn ich mehr crawl durch die Zeit momentan, solange ich nicht detected bin? Ja. Danke, schade. Nein, infiziert, fuck. Nein, schon. Shit. Ich bin Level 2. Wie heisst der noch immer? Bow, hä? Irgendwas läuft da falsch, ich führe Hey, Wooden Bow. Ja, mit denen. Okay, Sticks und Fibers. Okay. Ja. Mich hat's verwütscht. Ah, das Joy first Kill. Oh, ich habe was, was uns allen Freude macht. Ich kann Scrap Boots herstellen. Hey, cool. Ah, der am Boden hat mich wahrscheinlich noch verwütscht. Oh shit. Ja, die Huren Äxtli haben überhaupt nichts raus. Ah, schon Painkillers. Yeah. Zombie? Hallo Zombie. Ah, tut auf. Ah ja, Multi-Break gefunden. Was brauchen wir für das? Ah, ich bin gestunt. Ui. Stein, wie lustig. Ich sammle mal Pflanzen ein. Mach du das? Na komm. Hallo, was da? Cinderblock. Cinderblocks sind Nein. gut, oder? Ja, die brauchen wir aber noch nicht eigentlich. Darum In der Blocks wahrscheinlich der Gravel. Fleisch mitnehmen. Fleisch? Welches Fleisch? Und es ist Weinchen. Da kommt Bacon. keiner. Das geht's doch nicht. Blöder Bau. Nein, kommt da noch. Oh shit, nein, wie ist die Ordnung gewesen? Hey Stank, hörst du die geile Stimme noch? Nein, vielleicht habe ich ja den Ton zu leislich gemacht. Ja, noch voll Ja, oben. sicher. Sicher nicht. Was hat die neu für eine Reichweite da? Was denn? Ja, sie haben gut. Zombies so. Stanky, wohin gehen wir? Zum Anu, oder? Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Der Manu. Ja. Ja. Also, hopp, hopp. Ja, komm jetzt! Und Sarah muss da Freundschaftsanfrage annehmen, sonst stirbt er auch. Oh. Du, das Nebel anschauen. Ja, das ist ein Stadtgebiet. Ist das? Ja. Aussen durch. Ja, bei mir ist eine kleine Stadt Und wir dran, laufen da im wo man Flüsschen das nachher so da. Oh, super. Ich bin in einem kleinen Dörfle, das lässt sich gut looten. Falls gerade wer Lust hat, ich habe alle Zombies getötet. Also ich laufe sicher auch durch die Stadt durch. Oder watsch, wenn du die Stadt Ja, der durch. Baum da, der will nicht los. Ein Nebel, ist es gefährlich? Nein. Ich laufe zum Manolo. Becky. Das schmeckt Design. Also komm, wecken wir halt schnell durch die Stadt durch. Mami. Ich will nicht. Dann Also, haben wir noch ein paar Hündchen. Du musst. Was heisst da noch einpacken? Rotten Fleisch. Das sag ich. Also ich Also- sehe schon einen Hund geradeaus, Banks. Ich bin auf und das Bienenli und der Polizist. Ah. Also wir sind am Arsch. Lauf! Bocker! Aha, ich bin ausgewichen. Ah ja, Ach perfekt. du Scheiße! Achtung, Brennzombie! Haha, die haben Probleme. Was für ein... Was brennt Zombie? Ein brennender Das sind Zombie? neue Zombies, die brennen. Ich bin wieder uninformiert. Ich weiss doch von Sachen. Ah, ich... Das sind Feral Zombies. Lauf, Bang! Jojo, bist du hinter mir? Ja, ich gebe dir Deckung. Gut. Und ich habe Hunde hinter mir. Nein, zum Säcken. ich habe keine Kondition mehr. Keine Kondition mehr. Banks, lauf! Hund! Darum. Ja. Ah, die Ureaction. Stein oder so. Mein einziges Wasser, das ich gerade müssen trinken. Brauchst du ein Stück? Aha, nein. Ui, das sieht schwierig aus. Ich komme zu euch. Also, auf der Map hat das gar nicht so weit ausgesehen. Ist schon weiter, als ich gedacht habe. Ja, jetzt muss ich noch Axt herstellen. Wir sind Aufnahmepause. Wie sieht's aus mit dem Hund? Sarumu, rechts Oh. von uns ist ein Dorf. Ja, nicht zurückschauen, einfach weiter säcken. Ja. Bring ihn so weg. Ich sag, ich komme weg. Ah, fuck. Was nicht ganz. Wer? Ich und die Banks. Ja. Ja, wir sind in der Stadt drin. Komm, machen in die Stadt hier. Ja. Umläuft Das das. ist ein fortschrittlicher Kurs. In einem weiten Bogen umlaufen empfehle ich. Ah. Hat es bei euch die Grafik auch abgestellt? Hey, gell, irgendwie? Nein. Hab gar nicht Ich muss mal die Einstellungen checken. Das ist in den Patch Notes drin gestanden. Weil irgendwie gefällt es mir auch nicht so. Ah ja, tatsächlich, da ist ein Dorf. Ach du Kacke, Mann. Zu mir, so. Nein. Ich einfach noch nicht. Ich bin jetzt beim Anulu da. Aber Du, Banks, wo bist du durchgesäckelt? Geradeaus. Auf einen Faden gerade auf Anu. Weißt du, im Oh. Nebel gesehen, sieht man die eben so gut. Oh shit. Wollen wir gerade looten? Nein. Mhm. Kann ich das Teil? Du bist? Ich sehe dich. Ja. Mission entdeckt im Moment. Auch noch unentdeckt zum Glück. Aber das Spiel hat enorm viele Grafikfehler zu dem Patch. Nein, sie haben Grafik bei allen Accounts runtergestellt. Du musst von Hand aufstellen in den Optionen. Ihr rennt von mir Ah, okay. Darum- Ja, weißt du, wir sind voll in der Stadt drin. Ja, ich lauf mal in eine Richtung. Ah. Ich hoffe, ich komme zu euch Es mal fliegt ins Haus, hä? Also, Wir müssen nachher in der Aufnahmepause alle schnell umstellen. Ich hab Unbedingt. die Aufgestellt. Du hast ja frisch installiert, wir haben es alle vergessen. Nein, das Problem ist auch gesehen, ich habe schon bei der Charakterauswahl gesehen, wie schlecht die Grafik ist. Also, Spanks, jetzt sind wir voll in der Stadt drin. Hehehe, bei euch Stadt. Wir müssen irgendwo in der Stadt sein, hä? Bist du? Handschuh, wo bist du? Hinter mir? Vor dir. Vor mir? Ja, jetzt bin ich da. Hey, du legst im Zeug rum. Ah ja, da hinten bist Ja, jetzt bin ich vor dir gewesen. Gut. Geil, ich höre schon wieder die Stimme. Hure geil. Du. Packst bei mir auch, und Oh, nice. zum Glück habe ich die Stimmen abgestellt. Ich liebe das. Ich höre irgendetwas surren. Oder jetzt Ja, ja, das schöne Gebäude hier, wo man kann looten. Es tönt irgendwie Starkstrom oder so. Hey, Hey, Julia, Leute, reinhauen. ihr rennt immer weg von mir. Oh, Scheiße, ich brauche eine Feder. Fuck. Ja, sehr Bock gedacht. Ein Feder und ein Jetzt mach aus. ich einen Bogen. Spanks, sollen wir den Sasug aufladen? Wo ist denn der? Ja, weiter weg. Ah, ich will, was hinter uns? Nein, ich will nicht zurück. Ja, also gang, du, ich geh schon den Sasug aufladen. Jetzt lässt sie mich allein. Wäh. Ja, du bist nicht mehr weit. Das ist eine Kollegin, ne? Ja, Das du merkt bist schon ausgelebt, Spanker. Der Sasu ist mein Lehrling. Sie Ich komme wieder runter vom Lockt mich in die Stadt und haut ab. Nein, bist du noch bei mir in der So geht das an, so merkt ihr das. Ja, Spanks, ich sag jetzt zweimal durch die Stadt im Fall. Selber schuld. Ich sehe eine Stadt, ich sehe eine Stadt, okay. Ja, ich bin noch bei dir in der Nähe. Du darfst einfach nicht anhalten, hä? Von Einfach mir vielleicht gleich durchsäckeln. noch ein paar Stück. Ich bin gerade momentan ziemlich Ja. gut. Natürlich. Ich kann Mitleid mit den Gerne. Zuschauern. zwanzig vor elf haben wir. Also. Lustig, mir ist eigentlich noch Komm recht zu dir. ruhig. Ja, tipptopp. Ist doch mitten in der Stadt. Dreck. So, jetzt tue ich eine Seele überqueren, Anu. Gut. Ich bringe Werkzeug mit. Hat schon jemand einen Fortspruch gefunden per Zufall? Nein. Noch nicht, In nein. meinen Helm habe ich. Nur Haufen Zombies. Oh, ja, wo bist du? Da vorne? Ah ja. Ich habe mich noch keine. Ja, nicht stehen Jetzt wieder bleiben. lecker da. Da. Ich habe Gut. mich noch keine 30 Meter vom Startpunkt. Also, gehen wir. Es geht drauf weg, Anu. Ja, ist gut. Nein, der eine läuft mir da die ganze Zeit nach. Also, so Stalker. Da ist gestunt ist, Mann. Ach, So Scheisse. verloren. Ich habe einen Bug gefunden, ich nervt grad. Jetzt ein paar Häusle unten, hä, Anu? Wenn du Tresor Ja, das ist ein paar Häuschen. Jetzt muss ich. taucht zwar die Uhr auf mit dem Timer, aber das Inventory vom Tresor geht nicht auf. Auf einmal verschwindet die Uhr. Komisch, da treffe ich nicht. Ah, Oh, ich habe eine Pfanne gefunden. Dickies. Probier nicht, probier Ah, nein, es gibt schon 40 Pfeile. Hehehehe. Wenn der Polizist war, sollst du einfach davon säckeln. Wir haben noch keine Waffe für den. Ja, okay. Weil der spuckt. Ah, okay. In hohem Bogen, ja. Keine Manier, die Polizisten. Wow. Anulo, Ja. wir sind da bei dir in der Nähe in einem Dörfli, gell? Mhm, ich bin auch in diesem Dörfli. Ah, okay. Bin am Rand vom Dorf jetzt gerade in eine Hütte am Versuchen einzubrechen. Oh. Das ist schon Sniper-Munition. Ich bin mir nicht sicher. Die Steinaxt, das ist Müll. Das ist. Ah, da vorne ist schon einer am Schlägeln. Wer hat da ein Problem? Ich. Ah, die haben wirklich lange Arme, das soll. Ah nein, ich bin schon wieder gejagt. Das suche ich. Das suche ich. Wieso suchst du nicht? Nein, hello, Mann! Ich bin manchmal schon. Nein. Was? Ich mache mir einen Pfeilenbogen. Nein, wollte ich Pfeile machen. Die falsche. Nein, was mache ich für Pfeile? Crossbow. Ja. Ich hab meine ganzen nicht schlecht. Federn verpulvert. Ja, eh wieder. Ich habe Rebar Frames. Und eine Türe. Hammer. Ja, ich bin auch beim Denke, hier haben schon die Türen Werkzeugshop bin ich offen. durchgelaufen in der Stadt. Ja. Okay. Aber ich habe gleich noch nicht mitgenommen. Hä? Wir brauchen nur ein Hoe, oder? Voll die Zombie-Ansammlung da. Anscheinend. Ja, das ist es. Ein Hoe, ja, das langt. Okay, Die andere zu Scrap. ich hab leider ein Fleisch dabei. Und schau, ob Ja. ich hier noch etwas finde, Spanky. Ich komm gerade rein. Hast du schon irgendetwas zum Frame bauen? Ja, mach ich jetzt. Hopp. Die rein, die ich gefunden habe, und dann ab zum Anu. Komm, schneller. Also ihr seid jetzt in einem Dörfli, hä? Ja. Ja. Das heisst, da kann man Vorhänge kaputt schlagen für Cloth-Fragmente. Ja, von uns hat es viel Baumwolle. Im Fall. Also. Schon. Klos hat es auch zum Wasser schöpfen. Ich kann mir jetzt einfach schon einen Schlafsack machen, nice. Aha. Ui. Schau, wenn du runterkommst, nicht, dass du gerade die Scheiche brichst. Hä? Ja. Denke ich, soll ich dir auch gleich einen machen? Ja, lieben gern, ja. Gut, für zwei Liebend Längs. gern. Wo sind ihr da? Im Gebäude? Ja, bin im ich Gebäude, ja, ich hab Frames von uns. Spanky Ach so. droppt dir einen bei mir. Ja. Gut. Ah, dort hinten, ja. Merci vielmals. Sind ihr Kein am Problem. Straße, Anu? Nein, in einem Häuschen innen. Ja, aber ist das bei der großen Straße, wo ich mich drauf bewege? Ja. Oh, bei mir spinnen alle die Töckel. Ja, es ist leicht buggy im Moment. Hä? Ja, es kommt ein bisschen fest. Bei mir sind alle Töckel so irgendwie so wie Zombies. Was? Ja, musst du den Schau hier aufnehmen. Komisch. Die Handschuhe ist normal. Yes, ich habe ein Bachglas gefunden. Also ich habe Woodplanks Der gefunden. Sarumu ist bei Krasser mir auch Shit. ganz grün. Schon? Irgendetwas ist da. Irgendetwas spinnt. Hat es da Vorhänge oder wo ist das Dörfli, dass ich Vorhänge klopfen Oh. Gute Frage. Sarumu, Ja, im grossen Betongebäude innen. Ich gehe. Ah gut. Das ist ja wohl ein interessantes Gebäude. Ja, muss ich auch grad sagen. Ist das ein altes Kino? Oder so irgendwas? Das ist ein Kino. Oh, safe. Sind da schon fett am Looten, oder? Ja. Die Ah. Inventar ist jetzt schon voll. Meins auch. Ich mache einfach mal eine Kiste da in. Ich habe schon eine Das fällt schon gut an mit meinem Absturz. violettes Messer, violette Axt, violette Schaufel. Oh. Ah, zwei, Du hast das. Okay, drei Cooking Pots haben wir jetzt. Und Fleisch. Vier Cooking Pots. Ich mache hier mal eine Kiste her. Hä? Oh, du Kudere, du Elend. Also, wir haben schon ein paar Zombies um das Gebäude da, hä, um das Kino herum. Das ist doch nett, das ist doch nett, das ist doch nett. Mhm. Ihr verarscht mich, ich muss auch mitten durch die Stadt. Nein! Soll ich dich holen? Ja, ich muss ja die Spiele neu starten, das ist komisch. Ich habe meine Keule. Grafik da. Ja, musst du aufstellen. Problem ist, ich habe keinen Sound. Der Sound ist, glaube ich, noch auf Lautsprecher gestellt. Aber gell, um die Einstellungen ändern, muss man ganz raustappen aus dem. Ja, nehmen wir es an. Schnell das Spiel neu starten. Ja. Wenn du schon mal einmal ins obere Stockwerk kommen, wenn du mal in der Nähe bist. Ja. Kleines Problem. Und zwar? Bring den Safe nicht auf. Das ist ein riesen Gebäude. Das habe ich im Fall vorher auch gehabt, nämlich, Bucken, stehen, Bucken, stehen, verschiedene Positionen, auf einmal geht's auf. Ja, ich vorhin auch mal einen Müllsack nicht können aufmachen. In welchem bist du? Wow. Ah, du bist im anderen. Ah, bis ich da innen bin, du weg da mir. Brauche ich Ihr 3 habt Stunden. Zombies noch nicht getötet, hat auch im Dörfli. Sehe ich das richtig? Ja, das siehst du richtig. Ei, ei, ei. Ja, dann komme ich dann schnell ankommen. Versuche dir zu helfen, nein, nein. Noch Steine dabei. Hier spricht der Bierexpress. Ja, wir machen gleich zwei. Einfach so mal aktuelle Zeitdurchsage, circa 20 Minuten, hä? Ja. Was? Die Wollen wir ein Aufnahme. bisschen länger machen, die erste Folge, oder? Weißt du noch, wenn ich den Knopf hab gedrückt? Nein, ich sehe es ja. Es läuft schon seit 20 Minuten. 20? Ja. Gut, machen wir noch 5 Minuten. Ja. Einfach so mal zum Durchgehen, habe ich gedacht, sag ich so mal. Ah, 25 ist super. Da habe ich eine interessante Tür gefunden. Durch die wollte ich noch. Baff. Ich habe gerade schnell meine Stone Axe gecrashed. Ja, ich habe zum Glück ein paar auf Reserve. Kleine Warnung Sekunden vor dem Schluss. Die crash ich auch noch gerade. Ja, jetzt muss ich nochmal probieren. Wow, schon zwei. Oh, das ist neu. Ja. Komm schon. So, nein, nein, Komm ich schon. komme. Wieso willst du jetzt da nicht? Ich möchte euch noch schnell vor was warnen. Die Buffs werden nicht richtig angezeigt. Okay. Hätte ich gedacht, ich sehe mich Painkiller nicht wirken. Du bist im Kino drin, hä? Ja. Ah, endlich Heiland gegangen. Ja, da ist nichts raus drin. Da ist irgendjemand am Looten. Ich habe zwei Forge-Bücher. Oh, nice. Super. Ah, wir sind ja alle auch da. Pistole. Eine kaputte. Jetzt bereue ich gerade, dass ich nicht aufnehme. Ich bin in einen Parkplatz hineingesprungen zur Bedeckung. Ich stand genau vor einem Juke. Yes. Wo muss ich jetzt da durch? Ah, Köter, Köter. Ich hoffe, der hat da zugetan, wieder drunter. Hä? Okay. Anschi, ich weiß nicht. Wer ist zuletzt reingekommen? Ich hab zugetan. Wow. Da auf der Seite ist schon ein Stück Wand eingeschlagen. hä? Aber ich bin wieder draussen. Oh, okay. Ja, tipptopp. Landclaim-Block brauche ich eh nicht. Dann baue ich da rein. Ja, das ist. Bam. Oh, Willst du das also? Oben. Einfach, dass da mein Lehrling in Sicherheit ist. Du bist echt hier auf das Dach raufgekommen. Ach, ich brauchen wir eh nicht da. Wer ist die Polizeistation? Achtung, Saru. Ah, nu seine Kisten ein bisschen zumüllen da. Oh, du hast da schon Sachen. Kino. Nochmal ein Stock. Haben die ein Kino eingerichtet? Ja. Ja. Kann mir schnell wer aufmachen, die Inventory ist voll. Ganz grosses Kino da, weißt Aber ich wäre dankbar, wenn mich wer reinlässt. Hey, Scheiße, Mann. Ist Scheisse. Ja, was? Die brechen da unten durch die Mauer, Mann. Wo? Wo im Haus? Ja. Ah ja, ich sehe ihn. Hallo. Jo! Du? Ernst? Oh. Ja. Ein Zombie. Ja. Ist echt das Jugend in der Nähe? Wieso? Ja, weißt du, ich bin draussen und komme nicht zum Holz abbauen. Ich bin jetzt gerade da bei der Polizeistation angekommen. Okay. Wird nicht länger. Ich habe den Zombie gekillt, der dort die Mauer gebracht hat. Also ich habe Pistol und Shotgun Book gelernt. Ah, geht Wie von kann hier ich aus. da jetzt eine neue Mauer machen? Scheiße, jetzt wenig Kleiderfragment. Ah, Ist das eine neue Stadt? Ja. Da hat es hure geile neue Gebäude drin. Sehr. Wieso habe ich jetzt den nicht getroffen? Hat jemand Vorhang gefunden jetzt eigentlich? Ja, Kommen zwei nicht in die Schlafsäcke. Häuser rein. Ah, nein, mehr, ich gehe dann mal zu den anderen. Hä? Das, bist du das, was da drinnen steht? Ich bin beim Würdest du mir vorne Joy. die Türen aufmachen? Wie? Die Holzblöcke einsammeln und nachher wieder anlegen, wenn ich drinnen bin. Eine relativ schöne Pistole gefunden. Sauber. Ja, Ah, wo ganz. bist du? Ja. Ich bin Nice. jetzt vor der Grossartiger Zustand. Haben die schon Kisten gebaut? Ja, aber eben nur drunter. Ich baue jetzt noch ein bisschen weiter oben. Was haben wir da noch gehabt? Häuserli. So. Ich bringe nämlich Spielsachen mit, aber ich weiß nicht, wo ich sie versorgen soll. Geil. Ich habe das Kino noch nie können anschauen. Nein, auch nicht. Ich hätte da eine Premiere. Bibliothek. Oh, da wollte ich auch rein. Ich meine, das ist eine Bibliothek. Born Noble, ja. Nein, es gibt Ich jetzt eine dachte. richtige Bibliothek im Fall. So richtig So, edel. wie ist das genau gesehen? Schon wieder. So. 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 Das müssen wir überarbeiten. Das Oh, ist geht nicht. Oh, ich bin vom Server gefallen. Ja. Nein, Nein. Oh. No. so geht. Ich bin noch da. Das Kino ganz oben, ich weiß gar nicht mehr. Sportbuch. Ich hätte eigentlich so eine Tür einbauen, aber das geht nicht wirklich. Ich bring dir sonst eine Tür, wenn du keine hast. Nochmal, aber ich kann sie nicht einsetzen. Ja, ich selber auch Tür, aber irgendwie will es nicht. Mach kurz die neuen Türrahmen. Ich komme gerade nicht rein. Ich mal beenden. Ich glaube, ich ziehe aufs Dach vom Kino, das ist schon voll cool. Mann, da. was sind denn die alle? Ich habe Orientierungsschwierigkeiten. Ich bin jetzt recht weit oben. Ich bin ganz aufs Dach rauf. Ja, jetzt auch wieder 10 Fortschritte. So, ich stell mal auf dem Dach auch eine Kiste an. So, jetzt soll ich mal die Uhrzeit durchgehen. Jo. Jetzt sind wir bei 27 Minuten. Ah, ist gut, ich glaube. Dann machen wir. Painkillers gehabt. So, Ah, schön. hey, Geht. Joy. Zombies sind drin. Kann ich keine Oh, ich Geißel? habe ein Urban Combat. Ah, ich bin gar nicht auf dem Server. Ist deine Figur noch da? Lernen. Ja, dann würde ich sagen, machen wir hier ein kleines Folgenpäuschen. Ich hoffe, es hat euch gefallen und ihr seid bei der nächsten Folge auch mit dabei. Merci vielmals fürs Zuschauen. Tschüss zusammen. Soll ich zusammen?